Dann der Zwoplazzierte und der Dritte und so sucht sich jeder sein Plätzchen. Ob's der Beste ist, weiß man dann erst hinterher, wenn die erste Kurve mal umfahren wurde. Und jetzt schauen wir, wer dann als Erster runterkommt, ob alles gut gegangen ist. Was mit dir? Der Meister des Quads. Also, es kann losgehen. Startaufstellung ist ja bereits abgeschlossen. Fahrer stehen an der Anlage. Ich glaube, 14 Starter sind es insgesamt in dieser Klasse. Und dann schauen wir mal, wurde ja die Anlage letztes Jahr geändert. Jetzt geht's ja gleich direkt den Berg hoch, dann 180 Grad und dann kommen sie runter. Ja, 15 Sekunden scheinen angezeigt. Wird die Tafel umdrehen, da ist 5 Sekunden noch. Und dann fällt die Startanlage, die Bügel nach hinten um. Wer zu früh losfährt, bleibt drin hängen. So, 5 Sekunden noch. Ja, Start ist erfolgt, die Fuhr läuft. Hey, nochmal. Ja, das Quad hat anscheinend keine Lust mehr, springt nicht an. Da ist der Mann, 73, der Thomas Hertel. Dahinter die Nummer 94, Lorenzo Rattetta. Die Startaufstellung beginnt schon in der Quad-Klasse, zweiter Lauf über. Ist am besten. Weil? Ja, es kann nicht so schnell sein. Gleich sein, aber nicht so schnell sein, auch kein Problem. Jetzt aus dem Weg lassen. International geteilt. Bei unserem Rennen. Thomas Rieger gewinnt den zweiten Lauf. Der ersten.